Und nochmal eine Medaille, und zwar nach einem ziemlich dramatischen Wettkampf für die deutsche Weitspringerin Malaika Mihambo. Mit einem Sprung von 6,98 Metern sicherte sie sich nämlich am Abend in Paris auch einen Platz auf dem Treppchen. Erst feierte Mihambo noch ihre Silbermedaille im Weitsprung. Später musste sie dann allerdings mit einem Rollstuhl aus dem Stadion gefahren werden. Die 30-Jährige kämpft erneut mit den Folgen einer Corona-Infektion. Sie leidet unter Atemproblemen und hartnäckigen Husten, der sie nachts am Schlafen hindert. Ihren Olympiasieg von Tokio konnte sie damit nicht wiederholen, aber trotz dieser gesundheitlichen Hürden zeigte sie sich stolz auf ihre Leistung. Und ich finde, da kann man auch stolz sein. Christian Beierfuß für uns in Paris. Lass uns erst einmal auf Malaika Mihambo schauen. Weiß man, wie es ihr jetzt geht nach all diesen Schwierigkeiten wegen einer Covid-Infektion? Ja, es geht ihr also im Prinzip gut. Diese folgende Infektion hat sie natürlich jetzt nicht über Nacht abstoßen können, aber es geht ihr gut. Sie liegt jetzt nicht krank im Bett, und auch dieser Rollstuhl, der war ja wegen der Erschöpfung da, nicht weil sie sich nicht mehr bewegen konnte. Wir haben das ja auch am Tag vorher schon bei Noah Lyles gesehen über die 200 Meter, also der 100 Meter Olympiasieger, der hatte dasselbe Problem. Der hat sich hier in Paris offenbar mit Covid infiziert und war entsprechend geschwächt. Bei Malaika Mihambo ist es offenbar 2 Monate her bei der Europameisterschaft in Rom, die sie ja gewann mit überragenden Leistungen. Da ging das so langsam los, dann musste sie mit dem Training teilweise aussetzen, kam nicht so 100% auf die Beine, ist trotzdem die Weltjahresbeste natürlich immer noch gewesen mit 7,22 Metern. Gestern knapp unter 7 geblieben. Das ist ein tolles Ergebnis, wenn man diese gesundheitlichen Probleme berücksichtigt. Man muss vielleicht noch eins dazu sagen, ihr Titelgewinn in Tokio vor 3 Jahren, da sprang sie 7 Meter zu Gold. Das hätte diesmal auch nicht gereicht. Also die 7,10 der Amerikanerin wären zu schlagen gewesen. Das hätte Malaika Mihambo an einem guten Tag sicher schaffen können. Aber so oder so, Silber ist in diesem Fall mit Sicherheit ein wirklich großer Erfolg. Ja, so haben wir eigentlich auch gehofft, dass das die Hockeymänner sehen. Die haben ja auch Silber bekommen, aber das ist alles wirklich untergegangen. Nach all diesen Streitigkeiten, die wir da sehen mussten, da war wirklich viel los nach so einem knappen Duell. Wie fallen jetzt die Reaktionen aus? Richtig stolz kann da ja keiner drauf sein. Nee, da hast du völlig recht. Und der deutsche Torwart, der ja im Mittelpunkt dieser Aktion stand, des holländischen Stürmers, und der ihn da ja erst so mit dem Zeigefinger auf ihn zeigte und dann ihm an den Helm fasste, was wirklich eine sehr despektierliche Aktion ist. Also ihm mal was zurufen oder so, das kann mal passieren im Hitze des Gefechts. Ich fand es gut, was Danneberg nach dem Spiel gesagt hat. Er hat gesagt, ich verstehe den Holländer nicht, dass er sich selbst diesen schönsten Moment seiner Hockeylaufbahn so vermiest, indem er dann von den Leuten ausgepfiffen wird bei der Siegerehrung. Da hat er meines Erachtens völlig recht. Gleichzeitig ist er ruhig geblieben, anders als Niklas Wellent, der allerdings auch so eine Kante ist. Also da gibt es eine große Rivalität zwischen diesen beiden Ländern, und die Deutschen gingen leicht favorisiert in das Spiel, und Torwart Danneberg hatte im Vorfeld ein bisschen provoziert, indem er gesagt hatte, die Holländer hätten viel lieber Indien gehabt als Gegner, die haben Angst vor uns. Aber deswegen darf so etwas natürlich trotzdem Holländer nicht passieren. Ich bin gespannt, ob es da noch nachträglich eine Bestrafung gibt. Könnte eine Spielsperre im Raum stehen, bin ich mal gespannt. Traurig trotzdem, dass es nicht Gold wurde für die Deutschen. Die Penalties waren schwach, die sie geschossen haben. Trotzdem Silber in diesem Spitzenfeld im Hockey. Da gibt es die Deutschen, die Holländer, das sind die beiden Top-Teams. Aber alle dahinter können die an einem guten Tag jederzeit ausschlagen. So gesehen, Silber auch da schon noch ein Erfolg. So, versuchen wir das also alles positiv zu sehen. Christian, danke dir.